Schuhe sind meine allerliebsten Accessoires. Deshalb war ich heute bei Ochsenschuss und habe 4 Modelle ausgesucht, schon als Preview auf den Frühling und sogar schon ein bisschen den Sommer. Und ich starte gerade mit dem schönen Derby. Super bequem ist der eigentlich Derby-Sneaker-Mix, kann man sagen, von Tamaris. Es hat ein bisschen alles drin. Oder ein Schlüpfer, man kann einfach reinsteigen, man muss gar nicht mehr binden. Und ich finde es mega cool, es ist sportlich, sowie aber auch classic. Und dazu kann man natürlich vielfältig das Ganze kombinieren. Ich habe jetzt gefunden, ich ziehe ein bisschen modernere Jeans an, wie man sie jetzt wieder trägt, ein bisschen höher im Bund und auch breiter im Bein. Aber gleich mit einem speziellen und frechen Look, das ist ganz wichtig. Dazu habe ich kombiniert einen schönen Blazer. Und ein Schal und ein helles Shirt. Aber man kann natürlich auch spielen damit und auch ein Sweatshirt dazu anlegen. Also man kann es recht frech gehen oder ganz klassisch halten. Das ist ja schön heutzutage. Man kann das Ganze ja sehr schön mixen. Ja, in diese Sandalen habe ich mich schon sehr verliebt und kann es kaum erwarten, dass es Sommer wird, um die anzulegen. Es ist wieder ein Hippie-Style angehaucht, also kommt es nach. Und weil der ist immer noch aktuell. Jetzt habe ich gefunden, ich tue jetzt zu dem schon nicht so ein typisches Kleidchen anlegen, so Hippie-Kleidchen anlegen, sondern ich tue es mit dem Trend-Druck, der in der Sommer wird sein. Und das ist der Streifen. Also Streifen wird man sehr, sehr oft sehen. Und für das habe ich gefunden, ich trage gerne einen Jumpsuit und habe es mit dem kombiniert. Dazu aber gleich so ein Indie-Jäckchen dazu, dass das Ganze wieder aufnimmt. Aber wie gesagt, es muss nicht immer so das typische Kleidchen, Sandalen, sondern man kann das wirklich auch brechen und auch mal so kombinieren. Ich finde, es hat ein bisschen mehr Spannung drin. Ich finde also, die Sandale von Buffalo, die gehört jetzt einfach jedem Schuhschrank hin, weil sie peppt jedes Kleiderstück auf, egal was du eigentlich da hast. Mit dem hast du wirklich deinen Eyecatcher. Die Sandale von Tamaris ist der absolute Allrounder. Und zwar nicht nur wegen der Machart, sondern auch wegen dem Absatz. Der Absatz ist etwa 4 cm hoch, sieht aber gleich schick aus. Kannst du zum Tanzen anlegen, kannst du zum Abendkleid anlegen oder jetzt nicht, ein bisschen mehr casual zu einem Overall. Also er lässt sich vielfältig kombinieren, auch schon die Farbe allein. Das ist so ein schönes Matz, eigentlich Silber. Silber-Gold, so ein Mix. Und das geht natürlich zu allem. Ist eigentlich so wie eine Topfarbe, die zu allem passt. Also ich finde irrsinnige Schuhe, leicht, fein, eigentlich ein Klassiker, aber gleich trotz allem mit dem Absatz neuer. Die Auswahl zwischen den 2 Klatsch. Ja, ich habe jetzt den helleren genommen. Ich habe gefunden, es passt einfach besser zum Schuh und tut auch ein Outfit zum Beispiel, wenn es ganz dunkel wäre, mit dem Ganzen aufhellen. Also von dem her, ich tue es immer gerne ein bisschen anpassen, wobei es muss nicht sein bei den Taschen. Aber eben, ich bin da ein bisschen alte Schule und finde, das macht eine schönere Gattung. Ja, vor allem Damen, die gerne Schal haben, sind auch immer ein schönes Accessoire. Vor allem, sie runden den Stil ab so, oder sie nehmen den Stil auf. Also sicherlich auch etwas Wichtiges. Schuhtaschen und Schal. Ja, Frauen können nicht ohne sein. Meine letzte Auswahl ist eigentlich ein Klassiker. Ein Mokassin, ein Lackmokassin oder Slipper oder auch College genannt. Einfach ein Klassiker. Und die meisten würden den kombinieren vielleicht mit einem schönen Anzug. Aber eher wieder nur klassisch. Und ich habe gefunden, das geht eben auch ins Gegenteil. Ganz frech mit einer Bomberjacke, coole Jeans, T-Shirt, auch mit einem Sweaty. Ich habe lustig ausgesehen. Also da ist die Wahl gross. Ich finde die Kontroverse Classic und dann noch ein bisschen Casual finde ich halt mega schön. Und ich hoffe, das gefällt euch, was ich jetzt anhabe. Mir gefällt und ich bin mir wohl drin.